krass, bester Cousin, Cousin, Cousin Joel, soll ich mein Headset trotzdem anmachen? Ja, Digga, wenn man deine Stimme scheiße hört, also schon sprich, wenn das irgendwie brummt, Digga, dann scheiß drauf, dann lass aus, Joel, alles gut Sonst soll er in Discord kommen Ja, oder komm in Discord, vielleicht wird's dadurch besser Ja, dann kann er sich in Game stimmen und kann in Discord quatschen, weißt du? Ja, Mann Ich hab nämlich, wenn ich in Dings, in Warzone bin, hab ich in Game Chat eigentlich auch immer so in Summen drin Ey, Edu, Digga, heute ist die stabilste Leitung seit langer Zeit wieder bei mir Hast du das gesehen im Stream? Das lag, das lag ich noch Das lag gar nicht eigentlich Und wenn nur, wenn nur wegen dem Spiel und nicht wegen meinem Internet Wie viel hab ich? 1000, hä? 5000 Nee, aber einfach Brandmunition, was ist denn das für ne Waffe, Digga? Ja, ein Brandmuni hast du für alle Waffen, wenn du sie frei gelabelt hast Nein, Digga, die Waffe ist, die ist krass, so ne kleine Pistole, Digga, mit Brandmunition Achso, ja, die ist gut Die ist krass, Diggi Aber da brauchst du auch wieder Fingerfertigkeit Digga, ich bin, wer ein Walder, Alter, was für Finger, ich bin die Fingerfertigkeit Ne, ich meine von den Aufsätzen her Achso Ich bin sehr gut im Fingern Boah, Leute, Alter, was los bei denen, die campen die Kiste ab, da sind zwei Stück Das wundert dich, sagst du, ja? Klasse Typ Er wundert sich, dass die Leute campen Ja, Moin, Digga, hier ist ja alles vercampt Alter, überall Gegner Alter, treff doch Was mach ich da? What the fuck, Digga, wie hat der mich gerade geholt, der Penner? Ne, Raketenwerfer, oder was? Ich kotze gleich Luca, danke für deinen Follower, mein Lieber Los geht raus Geil, Digga, richtig peinlich gestorben Geil, ich liebe das Spiel Ein Kill, Digga, ich freu mich, nen Keks Ich geh jetzt zu dieser grünen Kiste, dass ihr Bescheid wisst Ach, geil, Digga, ich sag gar nichts mehr, Digga, ich bleib einfach, ich bleib einfach liegen und sterb Krasser Typ Krasse Scheiße, Mann Was für Scheiße, Mann Ach, ja Ich hab keine Waffe, Alter, ich freu eine scheiß Waffe Ja, noch eine Pistole Ey, wir haben fast so viele Zuschauer wie Montana Black, Digga Uns fehlen nur noch 31.145 Ich hab ne Pistole, wollt ihr mich verarschen? Oh Mann ey Er nimmt diese scheiß Waffe nicht auf, Alter Kenn ich Ja, genau Genau, zweimal nicht getroffen, obwohl ich auf den Kopf gezählt hab Alles klar, Digga Der hat wahrscheinlich auch Vodafone Leitung Bist du nicht der, der immer Montes Aquarium putzt? Ja, Mann, der bin ich Ja, Alter, die haben immer einen Faden, ne? Ja, ihr seid doch nicht ganz dicht Allein schon der, der Montes Aquarium putzt Das war nicht mal bei TikTok, Digga Das hat er mir hier auf Twitch geschrieben Der hat die Kackwurst Gleich wegbannen Nein, der ist schon länger dabei, den bann ich nicht Das fand er wohl lustig Aber den zeige ich gleich mal einen Kackhaufen von mir, wenn ich auf Toilette bin Aber mit Haaren drauf Was sagst du? Mit Haaren drauf Ja, klar Ach, nee, Digga Ich glaub, ich hab ein Problem, Jungs Ich bin gleich wieder tot Nee, Richtung Lula Wenn da keine sind Boah, das ist lächerlich, Digga Alter, geil Ich hab ne Schrotflinte mit 10 Schuss gefunden Neck mich doch am Fuß Bester Mann, Digga Jetzt hab ich meine Waffen Wo seid ihr? Hier ist ein Gegner Da ist ein Gegner, Jungs Ist der Loadout frei? Ja, bis jetzt, ja Ja, geht los, Digga Pass auf, wir sind hinter dir Ja, ja What the fuck vom Bruder Ist hier einer drin? Hab ihn Hab ihn Er hat mich noch erwischt, glaube ich Nice Ich komm rein Nix, da geht Na, Jungs Nix, da, EA Weiß euch Oh, Digga Mann Wie der Eifer nicht stirbt, ey Ja Bester Mann, Digga Er ist der Beste Ich sag's so, wie es ist Hallo, Selina Hier ist noch einer gelandet Alter, fuck, Mann Wo geh ich denn jetzt hin? Hol dir deine Sachen hier Ja, wo? Bin ich blöd, oder was? Ich find mein Ort gerade nicht Ah, ich bin schon wieder tot, Digga Also gleich raste ich aus, Alter Mr. Smoker Ah, schade Nee, komm nicht, komm nicht Komm nicht Ich weiß nicht, wo die sind, Digga Ich aber Alter, hinter mir im Haul Ey, ich will auch Ja, spiel safe Wildes Geopath, spiel safe, Digga 16 Sekunden, Bro Ey, du bist noch im Stadion, ne? Mhm Wie läuft Schule? Gut Nice, könnt ihr mir mal markieren, wo ich landen soll, damit ich weiß, wo mein Loot liegt? Ja, was soll ich machen, Digga, ich verpaffen? Ah, ja Alter, jetzt kommt er Der ist fast down Ich bin einfach nicht gut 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 Ich liege schon wieder, Alter Ich bin, ich bin, ich stehe auch nicht tot Geil, Digga, die treffen alles, Digga Ist das ein Scherz, oder was? Digga, egal, wo ich hinrenne Digga, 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 einfach, Digga Ey, brutal, Mann Er kommt Hier Ja, ja, Digga, ich schieße irgendwo gerade hin, Digga Kann mich einer von Ja, klar Von da kommen die auch Geil, gar kein Bock gerade mehr Ja, wir sind mitten im Sandwich, ey Ja, ja, Digga, ich bin nicht im Sandwich, Digga Ich bin eng im Donut, Digga Geil, keine Munition mehr läuft Guck mal, ist das Smoker haut schon ab, Digga So, Finish Spasti Stirb, Digga Oh, nice Ja, hier sind es zwei Platten, Bro Okay, kann ich nicht nehmen SDG 44 Ey, Keule, hier ist noch eine West und alles Ich hab mein Kram hier Wenn meine Waffen nicht weg wären Alter Danke, meine Waffe ist hier im Detail Danke Ja, geil, das ist Ah, nice, Digga, Kopfschuss Schönes Ding Da ist aber erstmal ab zu Mutti gegangen und gepetzt Ey, ohne Scheiß Wir müssen hier irgendwie weg Irgendwie hab ich ein ganz böses Gefühl hier Lass uns dann links rüber rotieren Lass mal irgendwie erstmal hier bleiben, wenn's möglich ist Wo ist die, äh, okay, hier Stun, da Korrekt Lass mal rechts rüber gehen, oder meinst du nicht? Da sind vier Leute Ja, okay, dann Mr. Smoker, Digga, spielt auch sein eigenes Hüppchen hier Da hinten ist Gegner, Smoky Er ist einfach One-Shot, Digga Links an dem Haus ist auch noch welche Okay Ach ja, Mann, ey Er ist Gott und guckt alles, Alter Ja, ja, das mein ich Äh, Junge, dieses Die hätten das einfach nur noch für Wengorps-Besitzer freigeben sollen Die Branche und Erschlüsse, Alter Ja, ist so Oh, er könnte kotzen, ey Ja, abfuckt, ne Ich sag ja, manchmal ist krank Boah, soll ich PPSH nehmen, Digga? Vorgestern auf gestern haben wir, äh, elf Siege hintereinander beim Wiederbelebens-Modestol Und dann haben wir 31 Mal in die Fresse gekriegt, ey Kann das sein, dass du tot bist gerade? Ja Achso, okay Wurde allein gelassen Es tut mir leid, Bro Was ist los? Hinter dir kommt einer runter? Wo? Pass auf, weinen Nein, ey, oh Ich wollte ihn schlagen Nein, bleib hier Ja, chill doch mal dein Life Darf ich mal kurz nachladen? Was ein Typ, Digga Meckert er mich gleich an Direktkündigung So sieht das aus Er lässt mich allein Nein, Mann, nein Ich lass meine Mates nie alleine, Digga Da geh ich sogar lieber drauf Boah, dieses Markieren ist so abnormal laut, ne Sie ist gut Ich glaub, da sind noch welche drin, Chef Was machen wir jetzt? Nein, wir holen jetzt einen Win Drei Teams noch Äh, sieben Häuser Junge, ich denke unter dem Haus Sheetbreak Sheetbreak Sheetbreak, Digga, der hat so einen krassen Sheetbreak gerade von mir gekriegt Ich brauche Munition, verdammte Scheiße Sturmgewehr, hat jemand ein Sturmgewehr, Jungs? Ne Toll Oh, Roboter, soll ich die Roboter nehmen, Chat? Ja, nehm die, gut Alles klar, Digga, er schießt durchs Haus durch und sonst wohin noch Na geil, ich hab hier nicht Munition, Alter Na, ich auch nicht Na, Jungs, geh mal ins Haus rein Der ist K.O. Einer ist finished Oh, fuck, jetzt noch einer Jungs, oh mein Gott Jungs, kommt ihr zu mir bitte, Mr. Smoker, komm mal her Nein, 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 nein Ich hab, Digga, ich komm nicht durch dieses Scheißfenster, Mann Ja, na, ich hab ihn Smoker, der ist hier irgendwo Hier liegt alles voller Loot bei mir, Jungs Digga, PPSH ist Liebe, ja Die sind links von uns, Sven Naja, sehen mich Die sehen mich, aber ich seh die nicht Ja, die kommen jetzt, die wollen uns umrunden Das schaffen wir, Jungs Hab ihn Nice, jawohl Nice, Digga GG G fucking G, Chat G fucking G Digga, endlich, jetzt kann ich entspannt rausgehen, ja Krass, Digga Sehr gut, Digga Normalski Bist du was anderes gewohnt, oder was? Ja, Mann, das war eine geile Runde, Digga Das war eine stabile Runde Aber wir waren immer nur im Sandwich, Bro Wir waren nur im Sandwich, Digga Ich hab nur, Digga Digga, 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 Digga Ja, Freunde, Digga Digga, mein Hund hat einmal gefurzt, das stinkt hier noch Scheiße, ja Glück, ich stehe an Eiern Ja Was steht da? Monte be like Nee, Digga Moin, was geht? Moinsen, Freunde, was geht, was geht? Was geht? 1400 lives Nice, danke dafür Ach ja Ach ja Ja, eine stabile Runde, würde ich mal sagen Ich hab auf jeden Fall gut Schaden gemacht, ja, muss ich sagen Echt Alter Vater Digga Krass, Digga Ja, 3554 Schaden Kranke Scheiße Digga Ganz komische Situation hier Ähm, ja Wir sehen uns heute Abend Äh, wenn ich, äh, hoffentlich Schnupfenfrei bin Danke für euren Support Danke für die Follows Danke für die Gegifteten Danke fürs Zusehen Und